Wart mal. Ja, jetzt könne mer endlich einmal ein bissel was anfangen. Ich komme für normalerweise. Wir werden die Eisenklappe da drüben montieren. Genau. Wo war denn der jetzt? Eisenklappe. Da ist sie. Ich glaub, so geht's ja. Nein, ist jetzt auch wurscht. Passt. Wild haben wir da. Also müssen wir wenigstens mal ein bissel was zum Speisen haben. Das ist so arschteuer alles in dem Spiel. Wahnsinn. Egal, ein bissel Risiko müssen wir jetzt eingehen. Was brauchen wir für die Werkbank? Achso, fortgeschrittener Ingenieur. Ein nächstes Level Up wär geil. Haben wir keins. Scheiße. Das ist da. Tüftler. Und das gibt's noch Level 3. Okay, also die Werkbank muss noch Zeitl warten. Scheiße. Entschuldigung den Ausdruck. Also was es da alles gibt, ha? Wahnsinn. Die Kohle geht nicht. Oh, der geht. Oh, da können wir schon das nächste rein tun. Cool, warte mal. Geht das? Nein. Das Blei. Das geht aber. Bingo. Das hab ich gesagt, will ich verkaufen. Schauen wir mal, was wir mit denen machen. Weiß ich noch nicht. Da war Kohle. Müssen wir dringend was tun, dass wir die Dings kriegen. Ja. Unser nächstes Ziel sollte dann eigentlich sein die Werkbank. Warte, das können wir noch ein Dings, ja. Uns fehlt der Kleber. Ich stell mir nur grad die Frage, wie ich über Umwege zum Kleber komm. Da brauchen wir wieder einen Arzt dafür. Donnerbüchsenmunition daher. Ich tu jetzt mal alles das da dazu. Mal schauen, was wir damit anfangen können. Nodderweil brauchen wir's eh nicht so unbedingt. Hat aa keinen Verkaufspreis, 28. Ich kann nur diese bescheuerte Donnerbüchsenmuni herstellen. Fackel, Kerze. Ja. Ah, fester Schas. Okay. Da haben wir die vier Brot herinnen. Ah, die vier Steaks, Entschuldigung. Ja. Ah, Schneeball, haha. Sollt man nur wissen, wo ein Schneegebiet ist, gell? Wurscht, eini da. Teile vom Lehm werden wir verarbeiten. Das tun wir da her. Wie spät ist denn jetzt da? Was? Schon 4? Cool. Okay. In der Episode, was jetzt kommt, werden wir uns da jetzt ein bissel ausrahmen. Wir werden jetzt einfach einmal nur ein paar Dings schlagen. Ein paar Bäume. Wir werden's brauchen, glaub ich. Mad Mole McDiver. Weißt was? Wir hauen noch ein bissel Holz dazu. Damit das Ganze ein bissel einen Sinn auch ergibt. Weißt was? Scheiß drauf, ich werd die zweite Staffel da gleich hinten anhängen. Genau. So werden wir's machen. Die ersten zwei Staffeln werd ich euch zeigen und dann ist aber einmal Pause drinnen. Okay. Wo können wir die einbauen? Muss einmal schauen. Das weiß ich nämlich überhaupt nicht. Okay. Das Wasser tun wir dabei da rein und das Klebeband tun wir auch da dabei rein. Okay. Weißt was? Sei's drum. Warte mal. Ah. Ich weiß, es dauert ein bissel lang. Ah, wart, wir schalten. Der ist dabei aus. Wir schalten, der ist dabei aus und dann ist Leder dabei da einer, das nehmen wir mit zum Essen, den behalten wir uns. Die drei nehmen wir mit, wir werden sie brauchen. Vielleicht finden wir irgendwo Wasser. Die Steine nehmen wir mit. So, eine da. Okay. Passt. Okay. Andere Idee aus, heut geht's zum Händler. Wir probieren's einfach einmal. Die können wir verkaufen, wenn's ist. Den Motor behalten wir uns und die 40 nehmen wir mit. Weil viel mehr haben wir eh noch nicht. Haha. Okay. Bitte was? 600 Meter? Wahnsinn. Dir ist ja was aufgefallen, gell? Leder. Klebeband. Warum geht das noch nicht? 30 geschmiedetes Eisen. Alter! 30. Dann kunnten mer uns nämlich en Baseballschläger bauen. Hi. Und der wär nämlich dann schon auf Level 2. Wart einmal. Verändern. Wo is die Mod jetzt hin? Achso, noch immer drinnen. Weil das wird uns nämlich die Chance geben, dass mer das da lassen und an der Stell en Baseballschläger hingeben. Voll geil. Ein und, oh, was, das nehmen mer mit. Das können mer verkaufen, wenn's is. Wir brauchen jetzt die Knete. 11. Na, das wird noch ein bissl dauern. Aber wir haben jetzt Zeit. Und das bissl Zeit musst du halt bei mir mitbringen. Es tut mir echt leid. Pfeilspitze aus Eisen. Lehm und Eisen, okay, okay. Und den Rest fladern mer uns zusammen. Genau. Boah, wir können schon. Na. Wo war denn das jetzt? Da. 19 können mer uns schon machen. 20. Und dann haben mer den Schas noch rein. Haha, das wird supi. Das wird voll supi. 23. 27, gleich is soweit. Geil. Dann können mer uns endlich einmal was Gescheites bauen. Hihi. Net immer so Blödsinn. Und mit dem ganzen Quargel, der da drinnen is, ich geh jetzt einmal nur auf den Schas da. Schau her. Mit dem da können mer dann unser Haus aber so richtig aufwerten. Na, das wird super. Hab ich schon gesehen. Geschmiedetes Eisen. Das dauert net einmal so lang, siehst? 2 Minuten. Ich find das voll geil.